Was ich in der Schweiz total geil finde, als ich zum ersten Mal hier durch Zürich gegangen bin, kam ich an so ein großes Stil, da steht drauf, Rappers Will. Ich finde es total geil, dass ihr hier ein eigenes Rapper-Ghetto habt. Wahnsinn! Die Schweizer sagen ja Rappers Will, Rappers Will. Ist das so die Bronze der Schweiz? Stehen da überall so Schweizer Gangster-Rapper, wie sagt man hier dann? Räuber-Rapper? Stehen die dann hier um so brennende Käse-Fondue-Tonnen rum? Machen sich gegenseitig total an. Yo, Börli, hä? Euer einziger fast schwarzer Rapper kommt ja auch aus, Rappers Will, DJ Bopo. Bopo. Bopo heißt doch W-W im Dialekt, oder? Das tut ja auch weh auf den Ohren. Bopo heißt doch W-W im Dialekt. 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 Bopo heißt doch W-W im Dialekt.